The two German verbs haben und sein are, just like the English to have and to be, irregular verbs. They are also very important in all the other tenses, not just the present tense. So, as a reminder, here they are conjugated in the present, perfect, imperfect and pluperfect tense, as well as in future 1 and 2. Sein in the present tense. Ich bin, du bist, er, sie, es, man ist, wir sind, ihr seid, und sie sind. Und habe, ich habe, du hast, er, sie, es oder man hat, wir haben, ihr habt, sie haben. Sein in the perfect tense. Ich bin gewesen, du bist gewesen, er ist gewesen, wir sind gewesen, ihr seid gewesen, sie sind gewesen. Und haben, ich habe gehabt, du hast gehabt, er hat gehabt, wir haben gehabt, ihr habt gehabt, sie haben gehabt. The imperfect tense. Ich war, du warst, er war, wir waren, ihr wart, sie waren. Und haben, ich hatte, du hattest, er hatte, wir hatten, ihr hattet, sie hatten. Pluperfect tense. Ich war gewesen, du warst gewesen, er war gewesen, wir waren gewesen, ihr wart gewesen, sie waren gewesen. Und ich hatte gehabt, du hattest gehabt, er hatte gehabt, wir hatten gehabt, ihr hattet gehabt, sie hatten gehabt. And the future, future one, ich werde sein, du wirst sein, er wird sein, wir werden sein, ihr werdet sein, sie werden sein. Und ich werde haben, du wirst haben, er wird haben, wir werden haben, ihr werdet haben und sie werden haben. And the future two. Ich werde gewesen sein, du wirst gewesen sein, er wird gewesen sein, wir werden gewesen sein, ihr werdet gewesen sein, sie werden gewesen sein. Ich werde gehabt haben, du wirst gehabt haben, er wird gehabt haben, wir werden gehabt haben, ihr werdet gehabt haben, sie werden gehabt haben. I hope that's been useful to you. Of course, conjugating verbs like this sound and look really boring. So your challenge now is to stop the video. Well, it's finished anyway in a minute. And to make sentences with those. Have fun. Viel Spaß.